So, da sin mer wieder. Okay, dann schaue mer mol e bissel weiter hoch. Was is das hier? Das wollen mer jetzt hier nur mal testen, ob das geht hier. Will nur mal schauen, wie's läuft. Ob mer 2K streamen können jetzt oder ob mer Boah, shit. Viel früher. Boah, ich bin noch gar net drin, ey. Was aber noch fehlt, glaub ich, is, genau. So. Mein Gott. Können mer da nochmal neu starten, oder? Grottigst. Dann räumen wir das Feld von hinten auf. Machen wir's wieder so. Ja, genau so machen wir das da. Jetzt ist aber dann auch gut. Immer noch was. Ja, passt doch. Das wird Spaß, ey, das Sack. Shit. Ja, der Rempler, ist klar. Nur noch Marquez. Jetzt sind wir drin. Zumindest im ersten Part. Der war spät. Geht grad noch. Das is grad noch gange. Bissel spät. Okay, wisse mer für die nächste Runde. Ach! Muss aushauen. Ah. Der is widerlich. Das war zu spät. Aber wie gesagt, die Strecke, die mag ich überhaupt net. Die is scheiße. Die hat keen Flow drin irgendwie. Ja, noch später bremsen, gell? Aber dann wird's knapp. Dann müssen wir definitiv früher bremsen. Schauen wir, letzte Runde, Bestzeit machen wir jetzt. Ja, so net. Uffpassen mit den Bremsen. Das is echt. 2,1, wir machen auf jeden Fall 2,0. So, un dann sin mer gestorben. So, ich muss schnell was zum Trinken, bin sofort wieder da. So, wieder vergessen. Awwer mol e gscheite Zeit aus. Los geht's. Keine Ahnung, wann ich jetzt hier bremsen muss. Etwas später. Passt schon. Geht besser. Ach, bald is soweit. Ich glaub, um 3 wird Ding freigeschalten, wenn mich net alles täuscht. Das is der Tag Corsa Evo. Das werden wir uns natürlich anschauen. Natürlich fahren wir auf weich. Okay, a bissel später geht's. Die war nicht gut. Geht dafür umso besser. Und genau druff den Bremspunkt. Voll geil. Du Scheiße. Uiuiui, das war knapp. Scheiße. Kurvenausgang net passt, dann is alles für den Arsch, gell? Wunderbar. Es ist der Zeitpunkt gekommen, an dem das Vorhandene nicht mehr ausreicht. Du brauchst mehr Leistung, mehr Leute, mehr Platz. Ein Champion schaut immer nach vorn und das neue Hauptquartier ist definitiv eine Verbesserung. Also los, denn schließlich geht es um Rennen und ums Gewinnen. Sehr schön. Diese Kackstrecke, Mann. Guter Spezi. Scheiße. Boah. Easy. Wunderbar. Die Frage, ob die weichen Reifen halten, gell? Wir probieren's. Wir probieren's mit die Weichen. Tja, was ma nach der ersten Runde runter haben. Na, wisst was? Geht es? Wir fahren auf Mittel. Ich fühl mich sicherer. Da muss ich früher, auf jeden Fall. Hier auch. Scheiße. Merkt man gleich die mittleren Reifen. Das ist echt krass. Ah! Okay, den Übergang hier, den muss ich mir merken. Das ist ein bissel tricky. Jetzt schon 2 Sekunden Vorsprung, ne? Ja, wir werden auf jeden Fall in 1080 dann investieren. Das ist nur mal Test im 2K. Geht, aber P2. Wir fahren schon 7 Minuten, net schlecht. Gleich länger wie Endurance-Rennen. Saudumm gemacht, muss man mal so sagen, ey. Mach ich denn, ey? Das hätt ich auch machen dürfen. Oh, oh, oh. Boah, das war ein bisschen spät. Das war zu früh. Voll am Limit. Ah, warum mach ich auf, ich Idiot? Vielleicht doch mit die Soft gegangen. Oder vorne Soft, hinten mit Medium. Voilà. Is ja wirklich fast wie en Endurance-Rennen, gell? 17 kommen auf jeden Fall noch. Da fehlen 3 Minuten für so ein Endurance-Rennen. Mach ja gleich ein Endurance-Rennen draus hier. Das war zu viel. So, jetzt schon mal die halbe Miete. Ganz schön langes Rennen. Was kommt danach? Boah, schön. Lauter geile Strecken. Ach du Scheiße. Diese Kack-Dinge, die hätten sie sparen können dann. Wenn du net aufpasst. Scheiße, hätt ich net mehr durchziehen dürfen. Boah, also die Strecke hab ich voll drin bei MotoGP mit den neuen Motorrädern. Da komm ich grad mit dem Moped hier net so ganz klar. Und trotzdem fahr ich Bestzeit, das ist ja voll der Witz. Wir machen. Bin gleich wieder da. So, jetzt hat Mikrofon aa widder an. Darf ma net vergesse. Da müsse ma später bremse auf jeden Fall. Das war grottenschlecht. Richtig schlecht. Bissel früher müsse ma bremse. Aber net viel. Die Schikane, die regt mi auf, ey. So anfahre is dumm. Bissel spät. Nur bissel. Jetzt komm, ey, also das muss schon da bremsen. Das is ja Wahnsinn. Oh, jetzt Klump. Wenn du von heut jetzt locker da bremst. Katastrophe. Diese scheiß Schikane bringt alles durcheinander. Oida, komm doch rum, das gibt's ja net. Ich hab weiche Reifen drauf. Das is doch machbar. Versteh net. Katastrophe. 4 Sekunden fast, okay. Schon 4 Sekunden, sogar drüber. Gut. Passt. Nemmen mer. Warum war das jetzt zu spät? Sin jetzt andere Bremsen drauf auf dem Motorrad, oder wie? Alter, was ist denn jetzt? Das fangt schon wieder so zum Flimmern an. Ich weiß nicht, was das, jetzt ist das Spiel schon so lange draußen. Das haben sie immer noch nicht hingekriegt. Weder auf PC noch auf Konsole. Das kann aber nicht wahr sein, oder? Wenn sie das nicht hinkriegen mit dem Lichtwechsel, dann sollen sie es lieber lassen. Also Tag-Nacht-Wechsel. Krass. Dieses Flimmern regt so auf. Knapp. Da sieht man's wieder. Wenn du aus der anderen Kurve nicht gescheit rauskommst, ist die nächste Kurve auch schon beschissen. Und was war das für ein Scheiß? Scheiße. So, letzte Runde. Eigentlich hätt ich richtig gebremst, aber okay. So. Hammer des aa. Alles klar, dann hammer's jetzt erst einmal. Dann sehn mer uns wahrscheinlich heut Abend nochmal. Na, schaue mer mal, wie Assetto Corsa läuft. Ich hoff, geil. Dann sehn mer uns später wieder. Danke fürs Zuschauen. Bis nachher. Schöner Tag bis dahin.